Oder machen wir der fährt noch 3 Zentimeter. Wohl, hat sich in mir verliebt. Und die Menschen konnten wieder echt gehen. Statt die auf einen Stuhl gefallen. Alle waren wieder auf der Erde. Wohl waren wir nicht immer so gut. Einmal verschrottet und mir hat die wieder repariert. Ganz ratzfatz. Die hat alles gesucht. Die kennt sich jetzt aus. Mhm. Guck mal. Ah, die Sterne. Hey. Ihm war aber richtig toll. Warten wir ein Video? Mhm. 1 Minute schon. Das ist noch nicht vorbei. Das geht 20 Minuten, denke ich mal. Kannst du noch auf ein Video noch mal gucken? Alles. Wie schön, Fluss. Herzchen. UFO. Herzen waren das. Das waren 2 Herzen ineinander. Oh. Um da hochzugehen, dann muss die Steife richtig steif werden. Mhm. 4-mal rund. 8-mal. Und so weit Schön. Guck mal, da ist der Hubschrauber. Da oben. Was meinst du, was die jetzt gucken, wie die in den Gondeln drin sitzen? Mhm.
Stunde 22 kann ich noch aufnehmen. Oh Mann. 7 Minuten. Oh, wunderbar. Kannst du morgen nochmal auf den Computer gucken, ne?
Reinen Flammen war immer schöner als Silvester. Ausgegangen. Ausgegangen. Von der Hörst du das? Da läuft noch Musik oben auf der Festung. Oder unten, irgendwo läuft Musik da. Das ist passend zur Musik gemacht. Wenn die dann jetzt noch still sind. Ich höre das. Und jetzt haben wir die auch.
Weil gleich hupen die ganzen Schiffe noch. Mhm. Die rutscht langsam rückwärts, siehst du? Ich glaube, das war's jetzt gleich. Das war's. Mach mal an, hör mal.